Hi Leute! Heute zeige ich euch den 45. Algorithmus von 57 und zwar den Fragezeichen-Perm. Das Muster sieht aus wie ein Fragezeichen. Es fängt von dem Eckstein an und endet dann diagonal beim anderen Eckstein. Dann müsst ihr die obere Fläche so weit drehen, bis der vordere gelbe seitliche Kantenstein und der daneben liegende Eckstein nach vorne rechts schaut. Kurz gesagt, der Zweierblock muss nach vorne rechts schauen. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Viel Spaß beim Cuben!